Delion, leg die Armbrust nieder. Wer hat dich freigelassen? Dein Bruder vermutlich. Er hatte schon immer eine Schwäche für dich. Komm, wir unterhalten uns in meinen Gemächern. Ziehst du es vor, so mit mir zu sprechen? Deinen Vater zu beschämen, hat dir schon immer Freude bereitet. Mein ganzes Leben lang wünschst du dir meinen Tod. Ja, aber du hast dich geweigert zu sterben. Dafür respektiere ich dich. Ich bewundere dich sogar. Du kämpfst für das, was dir zusteht. Ich hätte sie dich nie hinrichten lassen. Ist es das, wovor du dich fürchtest? Niemals ließ ich Illyn Pyne deinen Kopf abschlagen. Du bist ein Lannister. Du bist mein Sohn. Ich habe sie geliebt. Wen? Shay. Ach, Tyrion. Leg jetzt die Armbrust weg. Ich habe sie getötet. Mit meinen eigenen Händen. Vollkommen egal. Vollkommen egal? Sie war eine Hure. Sag noch einmal dieses Wort. Was dann? Tötest du deinen eigenen Vater auf dem Abort? Nein. Du bist mein Sohn. Und damit genug von diesem Unfug. Ich bin dein Sohn. Und du hast mich zum Tode verurteilt. Du wusstest, dass ich Joffrey nicht vergiftet habe. Aber du hast mich trotzdem verurteilt. Wieso? Genug. Wir gehen in meine Gemächer und unterhalten uns mit Würfen. Ich kann da nicht hin. Sie liegt dort. Was, hast du Angst vor der toten Hure? Du hast auf mich geschossen. So einer ist nicht mein Sohn. Ich bin dein Sohn. Ich war schon immer dein Sohn.